Also es, übrigens, Was, es war da, es ist ein A-Go. Ein A-Go, wir haben eine Seite auf der Seite. Es ist aber viel zu laut, Leute. Das ist viel zu laut. Jetzt ist es viel zu laut, ich kann das nicht handeln. So, ich habe es jetzt ein bisschen leiser gemacht. Also, Bomb Plant auf A. Nur noch eine Seite. Oh. Kairos Snake kommt auf- fressen. Und tot. Highway Ohne Verlust helfen, aber ist sind wir nichts. rausgekommen, tipptopp. Sehr schön. Würde man das gerne. Und voll Auf der sind sie T-Seite. Runtergekommen, also da würde ich mich zu Huren aufregen. Ja gut, aber es sind 2 gegen 3 gewesen am Anfang. Ja, trotzdem. Wir haben es gerade Moin. Ja, verrückt, eiskalt. Also, sie gehen durch die Halle durch. Ich glaube, es sieht noch ein bisschen defensiv aus. Sie sind nicht wirklich am. Oh, Mitte gegen Mitte, hä? Wann kommt das Spiel mit Es gibt einen Boost, glaube ich. Wenn ich das richtig sehe. Wo ist er? Wer ist Tingo? Nein, doch. Hallo Simon. Ein Gegenboost. Oh. Aber da wird nicht viel passieren. Aber wer ist Tinguel? Tingu... Tingulele. Ich hab keine Ahnung, Mann. Was redest du? Ja, Tingulele, keine Ahnung. Wir reden jetzt viel mit den Chatter und zu wenig mit Ingame. Also, okay, Didi. Ingame, hallo, hörst du mich? Schon wieder Ja. so ein Pissgrin. Hallo Ingame. Kairos geht über Highway. Nein, geht gar nicht. Über Connector schauen. Du mit Oh, Pepi mit dem Messer vorgelaufen. LOL! Die Hai. Nicht so, Bruno. Nicht so. Warning. Okay, also wir haben es 2-0. Ist eigentlich nur heavy, so wenn du 3 gegen 3 machst und 2 sterben, gehst du dann als Einzelner saven oder gehst du es noch probieren? Ja. Ich meine, 4 gegen 1 und 5 gegen 1 ist klar, du gehst eigentlich am ehesten saven, aber in so einem Fall ist es eigentlich noch so. Könntest du vielleicht noch schaffen. Eben. Das macht's ja so spannend. Ja. Oh. Also, Also, wieder geschmeidiger B-Go. Wir Einer ist noch outside mit gerade vor der Wand, also könntest du schnell rein verschieben. Einer Seite und einer Headshot. Genau, also A haben sie freigelassen, aber der eine schaut überhaupt Highway rauf. Nicht wirklich. Ja, so halbwegs. Oh, Headshot gesehen. Headshot Hit. Headshot kriegt aber keinen Headshot. Jetzt. Aber es hat zu weit vorne gesteppt, damals Headshot. Mit dem können jetzt beide schiessen. Ja, und da ist der Kairo schon wieder allein. Ja. Fantastisch. Ja, das wird wahrscheinlich passieren. Ja, es wäre nicht so umständlich, Bro Ingenieur. Es wird ein Durcheinander geben. Bist du dumm? Ich kann eigentlich auch so antworten. Ja, das ist schon gut. Der ist gerade 1:1. Da hat es keine Verzögerung drin. Okay, Verzögerung drin. Sind Ja. da Standardrunden? Ich glaube schon, ja. Kannst du noch nachschauen. Also, das 1,45 scheint ist, ein- glaub's. Ein A-Go Ich zu meine, geben. 16. Das mal haben sie Ich sich. meine 16. Ich glaube schon. 16? 16 Runden. Aha. Ja, Welcome glaub to schon. CS. Ja, ich hab nicht gewusst, was du mit 16 meinst. Ja, voll. Ja, meinst Okay, du das mal haben sie sich ein bisschen 16-Jährig? besser aufgeteilt. He? Oh! Zu, okay. Okay. Und Pepi haut ab, Also geht er auf B. Also, die Frontside Misty, ich finde, das ist echt eine schlechte Abbildung von Vulcan. Ich finde sie noch easy. Ich würde es zwar nicht nehmen, aber ist okay. Oh, der Fake! Der Fake! Er geht Der über. Fake ist nicht real. Ja, aber der Kairos ist nicht drauf hingegangen, ja. Die Idee ist Weil schon er nicht erst von B schlecht. Weil er erst von B verschoben hat. Ja, aber Zeit hat er schon. Er könnte easy noch auf B gehen planten. Ja, aber der gleich. Der Kairos hat ihn gesehen. LOL! Und nicht ein Handy. Krass. Nice. Ja, Pumba Nice, ist ein nice. bisschen gebumst. Ho, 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 ho. Hast du verstanden, wie, weißt du? Pumba gebumst. Pumba, gepumpt. Nein, sorry. Lass es, lass es. Ich glaube, Ich hab niemand gehört. Das ist jetzt noch ein richtiger Weg. Aber Purple ist schon verdammt durchgegangen. Schon noch, ja. Ja, aber du weißt, die haben auch die geile Schrift. Lol. Ja, B clear, hä? Mhm. City, nein. Heaven ist einer und einer von hinten. Pepi. Nicht. Dort frisst er Hai. Nein, nicht einmal. Feuer und Hai geht. Nochmal Ja, ein schauen wir Feuerli mal, hinten was der dran. Speed Breaker daraus macht. Kann er noch etwas Nochmal ein machen? Feuerli hinten noch. Problem. Das Problem ist einfach, er ist in einer Schlummi Eco. Cheater, der hat genau auf den Kopf gezielt durch den Smoke. Ja. Hat confirmed. Der Ding stirbt, glaubst du. Ja, die anderen beiden sterben, glaube ich. Hä? Nein, drei. Nein. Pipi ist gestorben. Ist der E-Bot öffentlich? I don't know. Musst du den nächsten Der Nessi hat etwas vorher gesagt, von wegen müssen wir mal schauen, ob wir es freigeben allen. Also eher Da nein. könnten aber die Leute direkt schauen, weißt du, was die anderen gerade machen. Frag schnell, musst du den Nessi fragen, was er meint. Musst du Ask Nessi machen. Also Die Timo neue Show auf Green Games. Timo Ask gegen Nessi. 1, 2, Tommy, Mium, Mum, Mium, 6, 7. Was? Ich weiss nicht, ob es Genau, Sinn nein. macht, wenn du das allen vorlesest im Fahrrad. Vielleicht Ja, müsstest du es eher posten. Ja. Yum, yum, yum. Aber ich check's auch nicht. I swear to my mom. I swear to my mom heisst das. Ah, So, ja, ein bisschen falsch geschrieben. To me, Mom. To my mom. I swear to my mom. Wahrscheinlich ist sie in einem Shot oder so. Oh. Der Speedbreaker. ist tot. Hat er Oh, nicht lol. gesehen. Den hat er nicht gesehen, schade. Ja, aber trotzdem, der eine hat er noch mitgenommen. Er hat gerade zwei. Also 1v1, hä? Der Kaira geht Highway. Und was heisst der? Pepi, oder Pepi, Pepi. Was ist das? 3 Wieso ist mit das dir? E. Was ist mit Das ist Lied! Mal schreiben. Lied! Ja, aber sorry, das machst du auf 10. Das hast du ja, vor allem vor Ah. etwa 10 Jahren haben wir das gemacht. Ja, vielleicht hat er seinen Namen schon so lange, der ist okay. Nein. Ah, dann ist der dann. Oh, der hat ja voll am Gas gegeben da. Ich könnte auch Vegas neuestens mit einem 3 schreiben oder so. Ich dachte, die. Ja, D3, D3. Voll zu Ja, jetzt hat er auf sich aufmerksam gemacht. Und tschüss. Oh, und Schön, Kairos. Erste Runde für Pumba. Pumba. Nice. Ja, es gibt, oh, es ist ein knappe Buy-Round, hä? Aber sie müssen kaufen, wenn sie gewonnen haben. 3000? Sie kaufen nicht. Nein, sie kaufen doch nicht. Schau, dumm. Doch, die Ding hat noch schon gekauft, der Oditi. Ah doch, ja. Ja, aber Breaker hat sich Rüstung gekauft. Ja, okay. Ah, er hat wieder eine Waffe gedroppt. Nein, okay, so geht's auch. So muss ich nur ficken. Never mind, so machen wir weiter. 5-1 steht bei euch, gell? Aha. Also wir haben einen B-Go und einen Stack von der Seite auf B, das heisst, es könnte jetzt genau. Wow! Pre-Fire. Das könnte jetzt ganz lustig werden. Gut abgeaimt. Finish mal. Und ein Flash. Und gut Ult. Hast du schon einen? Der eine ist immer noch hinten. Ja, der Oddity, Ja. schauen wir mal, was der Oddity macht. Da könnte jetzt eigentlich genau einen aufpicken. Lauf nicht so viel mit dem Messer rum, gefährlich. Ja. Okay, Speedbreaker. Ah, Gut 1v1. 35 gegen 49 Leben. Ich habe jetzt mit Headshot versus Headshot. Smoke. Wer macht zuerst Headshot? Ja, das ist zwar nicht. Ah, er hat einen Headshot Smoke gemacht. Ist gar nicht so schlecht. Ja, aber er ist raufgegangen. Hat aber nichts genützt. Good Job. Jetzt kommen sie wieder langsam ein bisschen gegangen. Das ist gut. Jetzt wird es ein bisschen ausgeglichen, hoffentlich. Ja, aber der Oddity hat zum Beispiel schon wieder Regel. Sozusagen. Ja. Speedbreaker müssen wir jetzt droppen. Was er auch macht. Ja, aber die anderen haben, die haben eben auch. Genau, die haben eben auch Eco. Von dem her sollte ich jetzt eigentlich schon können kaufen. Wir müssen locker können zwei AKs droppen, glaube ich. Mhm. Der eine ist wahrscheinlich auch fürs Team, brauchst du nicht so viel Geld. Ja, also wir sehen nach dem A-Go aus. Hä? Dum, dum. Eine Squeaky, zwei Main. Main ist gesmoked. Mal, was der Pepi macht. Squeaky, jetzt muss der Oddity sich entscheiden. Entweder fliegt er nachher zu Squeaky über oder schaut, dass er die zwei mehr kann picken. Er sieht die Noob-Tür öffnen, ja genau, setzt sie drauf ihm. Okay, geflasht. Oh, schnell die Runde gewesen. Okay. Die Flash vom Speedbreaker habe ich jetzt nicht ganz verstanden. Ich glaube, der ist aus Versehen an eine Ecke geschossen. Aber ja. Hat geklappt. Hat geklappt. Trotz allem. Meinen ihr, dass die bei Pumba drei verschiedene Bilder drin haben? Was? Bei Pumba, Team Pumba. Da ist Speedbreak, sorry, die hat verschiedene Bilder drin. Nein, die Kairos und der Speedbreaker haben ja fast das Nein, Gleiche. Schau mal bei Speedbreaker, der ist grösser, bei Kairos kleiner. Ah, okay, ein bisschen. Ja, die haben wahrscheinlich einfach schnell Pumba gegoogelt und das Bild genommen. Ja, aber man muss schon das Gleiche nehmen, sorry. Ja. Ist ja voll Musst nicht nicht. weg. Und der andere Oder hat den roten Knopf. Ja, das ist der. Weiß auch nicht, das ist der Hell. Hell 9000. Sieht nach Also es gibt alles. einen langsamen Ango aus, aber es gibt noch einen Boost auf alle Fälle. Le Den Boost. Speedbreaker gesehen ich nicht, habe ich nicht gesehen. Ja, aber er hat auch nicht getroffen da. Mhm. Achtung, HS, Speedbreaker in Deckung. Gut gemacht. Kommt noch ein Molly rüber. Kairos hockt in der Wand, okay. Match Ah, Best Ago. hat gegen Team Nixter 16-0 gewonnen. Wow. Was Match Best? Ja. Also der Gubin? Nein, Ist er der gewonnen, oder was? Nein, der Team Bau ist der Gubin. Und sie werden aufgehalten in der Main, in der Halle. Kairos. Hey, Kairos dreht auf, Mann. Nice. Ace lelelel. Tatsache. Team Rashid, Best. Rashid Migi. Rashid Migi. 16-1 gewonnen gegen Fearless Anarchy. 16-1. Oh, warte. Hey, es sind recht krasse Matches zum Teil, hä? Rise hat gewonnen, 16-0. Und wie ist die? Wow, was ein Team. Also alle gewinnen so hoch. Und genau wir erwischt. Das war voll spannend. Ja, das ist perfekt. Okay, im B go. Alle drei kommen auf B. Das ist ein schlechtes Timing gewesen. Schade, schade. Ernesti, falls du ihm hörst, mich gut. Schaust eigentlich, dass Runde 2, das Match. Nein, was wie hat's geheißen? Das hab ich vergessen. Runde Timon 2 und Timon versus what, Wow. What a Team. Wow, what a Team. Müssen noch ein bisschen warten, bis wir können drauf connecten. Das wäre cool, wenn wir da könnten abpassen. Wir müssen jetzt warten. So, der Kombi zu hat etwas geschickt gehabt. Nein, das ist noch zu viel easy. Ah. Ja, das ist schon. Stop Spamming. Ja, hast du gehört? So, wieder Game Focus, würde ich sagen. Weißt du, das frage ich mich. Ich meine, das dritte auf Seite ist eigentlich verdammt schwierig zum Deffen, wenn du zwei Spots und eine Mitte hast. Du kannst ja nur immer je ein Typ anstellen. Und wenn es nach das dritte ein Go gibt auf eine Seite. Eigentlich müsstest du fast mehr stacken und dann einen Retake versuchen, hätte ich das Gefühl. Ich wollte sagen, also eher riskieren und probieren, auf eine Seite zu gehen. Ja, weil wenn du drei Leute weißt, hast. Du kannst es eben so verteilen, als zum Beispiel eben offensiv stehst, dass du früh genug siehst und kannst zurückziehen, dass du dann Zeit hast, bis Oder deine das, Mates ja. da sind. Oder so, Aber ja. dann müsstest du eben offensiv einfach vorne stehen. Ja, gut. Dann einfach kurz ein bisschen schnell sterbst. Okay, Oddity. Ja, Eben, Oddity der gibt andere ihm. ist jetzt, eben, ist jetzt gerade Highway aufgepusht. Ist nicht relativ schnell auf und der andere ist jetzt auch über Seite da. Doppelcar, aber mit der Pistole vorne. Oh. Aber Das hat er nicht gesehen. Ja, jetzt. Oh. Jetzt schon, jetzt schon. Kairos ist Flash. wieder ein bisschen am Legen. Ich schaue lieber mit Peppi jetzt. Ja, jetzt verschiebt der Kairos auf Dings, auf A. Also, FB, wenn wir hier bei nein. uns im Stream geflamen kommen, wenn wir irgendwie Global Gegner haben, dass wir dann mit der Leitung abmachen. Wir sind dann am Streamen. Genau. 20 Ja, Sekunden. recht hat er ja schon, aber es ist halt, wie es ist. Es ist jedes Mal irgendwie ein bisschen, es gibt immer irgendetwas, was nicht sauber funktioniert. Ich meine, jedes Turnier ist wieder ein bisschen etwas anderes. Wirklich etwas anderes. Er muss Ah. planten. Ich sehe ihn. Kairos. Ich sehe seine Schulter. Ah. Nice. Und eine Der AW AWK? gepickt. Er nicht. Aber es ist noch ein, ich weiß nicht, wer es war. Oh, haben sie und genug Geld und. Schau der Combine, es klingt wie du, Mann. Was? Blake und Vega sind eigentlich die gleichen Personen. Ja, voll. Blake ist Nein, Vega Brother und from Vega another ist Blake. mother haben wir mal festgelegt, ist es. Ja. Ihr müsst euch mal treffen und mal miteinander reden. Ja, sag nicht. Wer? Ja, Blake der und Blake. Kairos ist AFK, okay. Die haben so ähnliche Stimmen. Ja, der Ziele. Beim Combine ersten hat das Mal Gefühl, okay, was läuft Ich bin da? wirklich gedacht, der verarscht mich. Ja. Also ich höre es eben selber gar nicht, weil ich mich in dem Sinne nicht selber höre, oder? Also ausser bei den Ja, Games. Also ich hätte nicht gedacht, dass der Plague und der Vega gleich sind. Dann wird der Vega die gleiche Sexsystem haben wie der Plague und das geht gar nicht. Oh. Ich halt schon eine Radio Voice. Ja. Und du halt nicht, Vega. Tja. Tja. Einer muss doch kürzer ziehen. Ja. Dafür habe ich den länger. Ah. Ey, das wird hure knapp, hey. Hast du jetzt nicht mitbekommen, Roga? Ja, aber ich bin Wie leider geht? am Gut. Match. Ja, Jetzt habe ich mal so einen guten Joke gemacht und du hast es Ja, nicht gecheckt. das ist okay gewesen, das ist Okay, easy. Rocco, du weißt schon, wenn du dein Ding geplant gehabt hast. Was? Was? Was Ding? Das Ding. Der Mein Gott, wie heisst? Surprise, die Überraschung, Event! Das Event. ist auf die zweite geplant, gell? Aber nein, es ist am Anfang gekommen, danach kommt jetzt am 2 nochmal eine Meldung. Aha. Ich hab nicht gemacht. Schwer. Okay, Ja, 7-6, das ist immer noch mega ausgeglichen. Hey Plague, ich wollte dir schätzen, wieso hast du die gleich Farbe wie ich, Kollege? Ja, Violett und Black. ja ich glaube, das ist bei allen 6-6, ey. anders. Nein, bei mir hat der Combine Violett und der Plague rot. Ja, das ist unterschiedlich. Ja, mir ist es so wie beim Didi. Okay. Ah, sie haben Bomben mal lackiert. Shroomy. Speedbreaker hättest du müssen haben, du fucking Noob. Immer schön flamen. Genau, das ist das Wichtigste. Okay, nächste. Von mir überall, all Server. Ja. Siehst du, Speedbreaker sein Wallhack? Schau dir das an. Oh, ouch. Der hat weh Ah, da. tipptopp. Tipptopp. Baby. Wahrscheinlich liegt es an dem Plague, ja. Okay, thanks for info, commentators. Volo, please fix. Was? Was fixen? Hä? Brainfix. Brain? Wahrscheinlich. Was ist das? Was ist Brain? Kann ich das eh so? Also, es gibt langsam ein Hey, wir haben Verschieben wirklich auf. genau der richtige. Jetzt B. sind echt alle farbenblind. Fick dich, Plague. Schon richtig gar nicht mehr Ist nicht gesehen, der Plague Kairos. wirklich farbenblind? Das könnte sogar noch sein. Meint der Plague ist farbenblind? What the fuck? Ich glaube, sie hat mir so etwas gesagt. Entweder Ja, das es oder er hat einen könnte- kleinen Mal, Schwanz. ja, entweder das oder das. Ja. Eins von beiden hat er mir erzählt. Ja. Sag ich, glaube, es farbenblind oder einen kleinen Schwanz, bin ich nicht mehr sicher. You can choose, Plague. Oh Mann. Volvo. Volvo, please fix. Passt das so? 7-7. Last round. Ja, also Pro Engineer, jetzt musst du langsam aufhören, da Werbung machen. Ja, nein, ist schon recht. Wenn sie da wirklich eine, genau die wollen sehen, passt das. Ja, das ist ja so. Was hat er denn geschrieben? Ja, fix ihn an, lies es nicht einmal. Nein, ich sehe nur Twitch-Namen erst, da kommt wieder ein Streamlink. Er hat echt den Link rausgekommen. Ja. Nein, das ist das andere Team. Nein, wenn jemand das andere Spiel noch will schauen will, das wir ja nicht können zeigen. Exotic Das ist. gegen Wildschweinjäger. Wildschweinjäger hat gewonnen 16-3. Okay. 1, 2, AWP bei Checkers drin. gegen Timon. Ja, jeder 5 Millionen Fans auf dem rechten Bildschirm. Weißt du, wie klein ist mein Chat? Ich sehe nur das, was geschrieben wird. Und ich sehe nicht mehr. Was ist das Problem? Also Scharfrichter gegen Kairos, so wie es Sag mal, aussieht. Scoreboard, hat der Strumi einen Kill? Der Strumi hat 5 Kills. Jawohl. Aber gute Info, ja, sollte man vielleicht mal durchgehen. Speedbreaker AWP über Heaven, hä? Hat den Spot nicht gesehen. Jetzt hat er ihn gesehen. Ui, Und ui, ui. das macht weh. Jetzt gibt's grösste die Eier. Die nicht, Der ist nicht ganz gegangen. Was schöner gewesen wäre er auch gewesen. Pepi sieht er nicht. Ja. Jetzt muss er langsam safen. Ja, er muss safen. Er ist träge Geist, er hat noch drei Leben. Aber, ja. Easy, schnell AWP facen mit der Pistole. Ja gut. Safen kann man nicht so wirklich in der letzten Runde. Wieder wählen. Ich kann das schön bleiben. Schau dir lieber hingehen. Was soll immer nicht schauen. No Ah, way. okay, also ist noch alles Ja, offen. wir haben 8-7. Du. Passt das so? Aber geiler Match. Ja, das haben wir schon gerade gecheckt, dass wir die letzte Runde Ah, nicht safen. ja. Sobald wir es dann gesagt Ja. haben. Help, Bruce, ready, not ready. Over 9000. Wow, what a Team hat gewonnen. Okay. Gesagt, ich glaube nicht. Vieles, das habe ich schon gesagt. Also, Rips in Pieces hat verloren gegen jetzt ist ja gerade schon Pause. Falls es langweilig ist, wir haben das wunderschönes 45 Minuten Video auf unserem Kanal. Ja, willst du noch das Highlights, Dings, Channel, Best of noch schnell Werbung machen oder was? Normal, immer. Normal. Easy, easy. Ich kann schnell den Link posten. Ja, hast du nicht du gerade? Ich bin am Luca. Streamen. Du bist der Linkmaster, ich Warte muss mich aufs schnell, Spiel warte konzentrieren. Ah, jetzt geht's eh wieder weiter. Also, erste Runde Pistol. So, Team jetzt mal Pumba schauen, auf was sie der machen. T-Side. Sie machen es aber gleich, die haben sich auch relativ defensiv. Ja, aber das ist auch nicht so schlecht. Da kann man nämlich recht schnell verschieben, oder? Also, Ja, ich würde eher für die Intel echt weiter vorgehen und dann auch zurückziehen. Oder eben stacken. Ah, jetzt kommt jemand über Vents rein. Also, Drake. Also bei mir ist wunderschön Bei mir ist auch 720. Dann hast du echt scheiß Internet, oder hast du nicht auf Source gestellt? 10 Pixel. Ich habe Drake. gesehen, man kann unten einstellen. Vielleicht könnt ihr einen auf Medium oder Low. Ja, du kannst Ding, wenn du auf Low hast Das oder hast so. das hast du aber bei gewissen Streams nicht immer können. Okay. Bei uns kann man zum Beispiel auch nicht. Doch, ich Ah, bin doch. die ganze Zeit am Umstellen. Ja. Ah, hier ist halt echt auf Source und dann läuft es relativ flüssig. Jo. Du bist echt scheiße, Pflege. Das Wahrscheinlich WLAN-Kabel zu ist dem. gerissen. Das ist das Problem. Das ist das Problem. Okay. Sie verteilen sich auf A. Aber. Ja, mal schauen, was der Speedbreaker macht mit seiner Glocke. Shroomi ist am Piken. Komm mal, der Blake Modder. Ich kann ein bisschen ragen hier. Nein. Okay, jetzt gibt's. Du hast One keine on one Rechte, gegen um die Dings. Aktion nachzuführen. Was? Ja, ich bin nicht im Dream Games Aha. Ding drin. Ja, jetzt haben sie sich zurückgezogen, hä? Bego. Schauen wir mal Adi zu. Zebego. Der Bigo. Ja, Shroomi Peppi verschiebe ich gar nicht. Jetzt sind es die Infos. Jetzt wird verschoben. Aber der Bombline kommt. Frau. CSGO, gleich geht's los. Nach einer Stunde. Oh, lol. Silent Cardinals. Merci für die Info, Ernesti, aber allzu viel hilft es mir zumindest hilft das nicht. Warum was hat Schrumiger gemacht? Hast du das gesehen? Nein? Er hat gerade echt kurz aufgeflickt in den Himmel und hat nicht gewusst, wo er ist. Was? Vielleicht ist die Maus ab dem Tisch gefallen oder so. Also, Guitar Games hat drei Spiele von Silent Cardinals. Das ist doch irgendwie so ein. Ist das ein ehemaliges Pro-Team gewesen? Oder immer noch? Da bräuchten wir jetzt Info zum Beispiel von Blake, weil er weiß, glaub, worum es geht. Anscheinend schon. Oh, falsche Information. Das sind zwei nice Snacks. Was? Ah, es gibt einen Boost. Peppi ist schon am Schauen. Kairos Bin ich auch wartet schon noch ein bisschen. Guck mal, ob du da bist, in welchem Team spielst du? Jetzt warten wir eine halbe Stunde. Ah, das ist das Team, das der Swiss Nationals vertreten ist. Gut. Jetzt rast Ah, da ist wirklich ein ehemaliges Pro-Team, okay. Alles klar. Okay. Das Ah, zweite dann im nehmen wir den Vents ersten innen, aber sie haben nur den Vents aufgeschossen und der Schrumi wartet eigentlich, bis der Smoke weggeht. Ja, aber es ist der Schrumi. Ja, und? Oh, ich glaube, es ist der Schrumi. Es ist der Schrumi. Es war der Schrumi gewesen. Bevor er die geilen Moves gemacht hat, wo er raufgeflickt hat und glaub, sein Flickbot ihn so Wahrscheinlich. gehabt hat. Ein Flickbot. Kennst du nicht die gute alte Flickbot? Ja, ich glaube nicht, einfach die Maus ist vom Schreibtisch gefallen oder so. Oder ist so verschrocken, dass der jetzt wirklich gekumpelt ist. Möglich. Okay, sehen Oh, auf dem der B-Go B-Go. aus. Oh, die Smoke, die Smoke. Nice! Wirf doch einfach nur die Haue! Ja, hätte nicht mehr können. Oh, So ein lol. Und Ringli jetzt ist einfach liegt nicht alles im Schrumi. Gib ihm's Schrumi. Und er wird gefeuert. Es gibt kein Schweizer Team, das jemals Pro war. What the fuck, Gubin, das ist Deutsch. Ja, leider nicht gewesen für Purple. Denke ich, der Rest nicht geraucht. So. Nicht Ja, warte, du. das ist eh so bald fertig. Ja. Wir müssen eh noch warten, bis alle Matches durch sind. Machen wir Ich gerade glaube, wir das sind Pause. sowieso das Letzte, oder? Möglicherweise. Ja, so wie es aussieht schon, ja. Ja, ist natürlich das Timing, oder? Sind Genau, wir unser vom B- Match sind der wir vom längste B ist. durch. Ja, das ist auch mal eine Idee. Ich glaube, das sollte Oh, jetzt sich kommt schön häufiger von machen. hinten. Nein, oh, wir hätten doch nicht gewartet, Jungs. Ja, treffen die ja nicht. Aber das ist jetzt schade, man. Immer Wenn sie am Flamen. Wenn sie pushen kommen, sollten sie doch einfach miteinander alle drei und nicht einzeln. Das ist genau das, was wir auch immer falsch machen. Also schon. Aber ein nice Eco. Aha. So funktioniert's. Der Schrumi macht das Ace. Die drei Orte haben für maximale Delays. Ja, voll. Ja, jede Woche wäre ein bisschen heavy. Ja, voll. Also dann müssen wir dann mal wegen Sponsoring und so noch ein bisschen reden. Give money! Give me money, bitch. Nicht diskutieren, ja. Genau. Wieso ist Ja, wie das? viel steht's bei euch gerade? 8-12. 8-12. Der Purple Cobra ist am Führen, Shroomi sein Team. Jetzt habe ich gerade gelesen, rund die 21 von 30. Ich so, hä, das geht doch gar nicht, wenn es auf 16 kommt. Also so wie es aussieht, sind alle fertig und bereits die nächsten. Was, ja. Ernesti, wegen dem Sponsoring? Nein, ich mein, wir haben nur gemeint, falls du das meinst. Falls wir jede Woche würden den Stream und ein CSGO-Turnier machen und wir würden es casten, dann müssten wir schon mal über das Geld reden. Aber so ist easy. Ja. Nach 3 Also, Stunden die sind wir anderen echt sind eigentlich brainfucked. alle bereit. So. Okay. Das ist wirklich jetzt der letzte Match. Ja. Dann zeig ich jetzt Alles mal klar. Nesti. Ich weiss Ja, nicht, das wer nächste gestreamt Spiel wird aber Timo Haben gegen Timon gegen Wow Wow Match Team. haben wir eigentlich schon so festgelegt. Es ist wirklich, wir können uns nur entschuldigen, weil es sind wie nicht etwa 8 Spiele, die gleichzeitig laufen und wir können nur eins. Und ja, da gibt es halt immer, die einen wollen das sehen, die anderen dieses, können wir halt wirklich auch nicht dafür. Was ist denn das für ein Smoke gewesen? Oh, sie haben Vents Also, rein. Oh, das hab ich Nice. vergessen, was ich jetzt sagen. Schade, fast ein Ich- Safe gewesen. Nein, aber die Idee ist aber cool gewesen, sie wollten einen Double Smoke machen, damit sie in die Vents können rein, aber jetzt hat das irgendwie nicht mehr so geklappt. Ja, bald vorbei. Ja, kurz interne Frage. Haben wir eigentlich Fragen vorbereitet, falls wir jemanden mit ihnen rufen für Interview? Ja, 100'000 Fragen Hey, haben wie wir. geht's? Gut, ja, danke, ja. Wie war das Spiel gewesen? Hey, geil. Nice. Nice. Wir machen das wie im Schweizer Fernsehen mit dem Sport. Einfach irgendwie etwas, Freestyle. einfach Freestyle und dann kommt schon irgendwie etwas Dummes raus. Bam. Ich warte immer darauf, bis der Rocker macht. Jetzt ist das Lied nicht fertig. Das stimmt. Also, ein Bego und Odi, die hat schon mal schön aufgeräumt. Ja, der Gubi. Oder ist aufgeräumt worden, Entschuldigung. Altbekannter Cheater hier. Cheat jetzt schnell eure Smurfs auf Global. MP. Ah ja, wir verkaufen Smurfs. Ja. Global Smurfs, wer will Global Smurfs? Ja, Global Account. Also ohne Witz, ich habe wirklich einen Smurf auf Global. Also falls ihr noch Interesse habt, können wir da mal drüber diskutieren. Meinst du, Leute, die das noch aufnehmen? Ja, 14-8 wird recht schwierig, Ich könnte weil mal Purple ein, Cobra hat Giveaway jetzt. machen von Global Accounts. Genau, Am Anfang gibt es keine Overtime, gell? Purple. Keine Ahnung. Ich weiß nicht. Ja gut, das kannst du kein Tie-Game machen. Das geht ja nicht. Ja, doch. Mit Punkten ist es. Ah, okay. Ja, das ist möglich, ich weiß es nicht. Schauen, ja. Echt, V-Breaker! Round. Okay, Scharfrichter hat den Sack Mein zugemacht. Smurf ist Global, mein Main ist Bronze, was mache ich falsch? Donations sind momentan nur auf Skins bezogen. Ja, Geld haben sie nicht abgesehen. Was wir falsch machen, den Gubin lassen spielen. Ja. Ja, Okay, es das gibt ist Overtime wieder erst. Zwei und dann ist er entweder reported oder global. Genau. Eins von beiden. Oder beides gleichzeitig. Global Ban. Global Reported. Also Schubi, die Nein, Smoke es gibt Overtime. Ja, falls. Aber ich glaube, es sieht dann auch schwer danach aus, dass Purple Cobra kann gewinnen kann. Ausser Pumba tut jetzt nochmal richtig aufdrehen. Ja, aber sie hat zwei Galisten. Oh, nice Flash, hey. Nice Flash. Ah, jetzt ist es Kannst du natürlich im noch nachlegen. Vorteil. Ja, und vor allem sind sie jetzt dritt auf dem Spot und können planten. Keiner will mit AWP peeken. Damn. Okay. Kairos ist Die weg. hängt da. Oh, Was ist auch? Okay, zu wissen, Ja, dass er Heaven ist. Sie wissen immer, dass ich er habe ja, Heaven ich ist. habe ja Delay. Ich sehe sowieso, also ich sehe sowieso vor mir. Oh, Paliak, bonjour. Nein, aber es war wirklich ein ganz geiler Flash gewesen, Mann. Du hast sie genau eine Zehntelsekunde gesehen als Spieler. Der Upper ist völlig im Flash gestanden. Den haben hier. Schläg, nicht so rassistisch. Baguette. Jetzt musst du hören. Ja, gell. Nein, ist doch Aber es gibt immer noch Full Buy Round, hä? Also Waffe gegen Waffe. Schon? Mhm. Nicht Kugeln gegen Kugeln. Nein, es könnte einfach Waffe gegen. Also, okay, easy. Oh Jetzt Mann. mit der Waffe zählen. Bam, bam, Primary gegen Secondary habe ich gemeint. Pistol gegen. bam. Ja. Eben. Waffe gegen Waffe. Waffe gegen Waffe. Waffe, du bist dran. Fünfmal mehr Viewer als Switzerland haben die gestreamt. Weiß nicht. Fuck, Ja. mir doch. Ja, aber du musst wissen, wir sind Green Games. Ja, also, wie viel haben ihr denn überhaupt? Wie viel zeigt es bei euch? Die Streamers. Ja, das ist es. Ja, die Smoke ist ein bisschen die Hose. Jetzt der Scharfrichter. Ah, Kommt geht von über hinten noch. Ja. Main. Oh, der Odi, die geht natürlich jetzt quick. Das ist Die wollen nicht aufgeben, die wollen es voll. Dann, Ja, jetzt 1v1, hä? Ja, das Das wäre der Matchpoint. Da hätten wir hier. Aber er erwartet nicht, dass ein Squeaky drin ist, doch. Oh. Nein! Und das gibt nochmal eine Runde. Hey, was nicht hat der gemacht, dass Gewehr reinkommt? Ist so. Ja, er hat gedacht, es könnte einer hinter der Tür stehen, was nicht so schlecht ist, aber der würde nicht Ja, reinjumpen. Ja, da würde ich nicht reinjumpen. Nein. Aber pff, ja, jetzt gibt es dafür einen Pistol auf Ich sag, 3 und 3 gibt es einen bestimmten Grund. Keine Ahnung. Drück Swiss SMB. Eben, wie gesagt, wir wissen nicht. Wir sind Ja, wir haben ein 1v1 hat es auch mal gegeben, nicht, oder? Nein, es 2 Ja. und 2, dann hat es Knife gegeben. Und genau, das 2 und 2 und das nicht. Dann noch Team Battle. Genau, also einfach intern sehen. Hey, jetzt Pumba ist nochmal richtig am Aufdrehen. Aber die werden es nicht lassen. Ja, die wollen es nicht lassen. Okay, es könnte noch lustig werden. Ja. Wenn das gerade ist, das könnte ja lustig werden. Ich bin der Vega, meine Emotionen sind tot. Deine Mutter ist tot, ey. Ich bin der Vega und ich bin der Kameramann. Genau. Ficke dich. Ficke dich doch! Silver Also, Coin, ja. Silver Coin. Ah ja, wer hat Ja. alles der Gold Coin? Ja, schon gut. Schreibt mal in den Chat, wenn ihr einen Gold Coin habt. Wenn ihr einen Silver Braids Coin from habt, other dann sind wir der Vega. Was? Brothers from other mothers. Aha. Okay. Oh, come on. Also, sie hockt im Main inne. Was mit denn Das ist? Room ist am Für die Piken. Kameraführung auf der Minimap sieht man so gut, wo der nächste Bett passiert. Wieso schreibst du mir das denn Ich nicht? bin Du musst Plat. ein. Also der. Ah, Platin Coin. Ah, easy. Der Nessi hat mir gerade geschrieben, auf der Minimap sieht man, was das nächste Battle wird passieren amix. Ja. Also du solltest schon, glaub ich, drauf schauen, wie du irgendwann anscheinend scheiße bist. Ja, ist schon gut. Jetzt noch der Schrumi und der Schaffi. Lol, hat der DC geschossen, der Kairos? Wow. Okay. Das Und sieht der Victory nach Pin. dem Win aus. Also, wir haben einen Gewinner. 10 Jahre Purple Cobra. Und Nein, weißt du, das weißt du das Problem, Didi? Als wir einfach die ganze Zeit den Scheiß am Schnorren sind und so. Das ist ein bisschen ablenkend. Das ist noch schwierig, sich völlig 100% aufs Game Ja, aber konzentrieren. Das haben wir letztes Jahr immer so gemacht. Also Ja, ich sage nur, oder? Es ist gar nicht so einfach. Scheißegal.